Organisatorischer Aspekt. Lernen, die Delegation zu delegieren. Pfarrpersonen werden zu Coaches, die Freiwillige befähigen, selber Teams aufzubauen. So entsteht Multiplikation. Zuerst zur Delegation. Viele Pfarrpersonen arbeiten bereits jetzt mit unterschiedlichen Teams zusammen. Dafür delegieren sie Aufgaben. In vielen Kirchgemeinden sind zum Beispiel Besuchsdienste fest etabliert, die regelmäßig Besuche machen. Ebenso die Wegbegleitung, die projektbasiert diakonische Unterstützung anbietet. Ein deutsches Forschungsteam fand heraus, dass bei wachsenden Kirchgemeinden die Delegation stark ausgeprägt ist. Die Pfarrperson rüstet die Gemeinde dafür aus, selber Dienste zu übernehmen. Dies gipfelt in der Aussage: Nicht der Pastor macht die Gemeindearbeit, sondern die Gemeinde macht die Gemeindearbeit. Zur Delegation gehört meines Erachtens auch eine stärkere Gabenorientierung. Jede Kirchgemeinde wird in Zukunft ihre eigenen Stärken leben und versucht nicht mehr verzweifelt, ihre Schwächen auszugleichen. Mut zur Lücke. Nicht mehr jede Kirchgemeinde muss alles anbieten, weil Angebote teilweise an Nachbarkirchgemeinden delegiert werden. Sehr gute und kulinarisch köstliche Erfahrungen habe ich gemacht, damit Vereine einzuspannen, das Kochen an kirchlichen Anlässen zu übernehmen. Es ist eine Win-Win-Situation für alle Beteiligten. Die Vereine freuen sich über eine volle Vereinskasse und alle Gäste über einen vollen Bauch. Wenn die kochenden Vereinsmitglieder ihre eigenen Familien an die kirchlichen Anlässe einladen, hat man schon einen Grundstock an Gästen. In Anbetracht der Lage, dass viele Kirchgemeinden große Mühe bekunden, Mitglieder für die ehrenamtliche Kirchenleitung zu finden, stellt sich die Frage: Woher nehmen wir die Freiwilligen her, die beim Kirchgemeindeaufbau mithelfen? Detlef Pollack hat eine hochinteressante Erkenntnis gewonnen. Wenn jemand den Gottesdienst nicht besucht, stehen die Chancen nur bei 2%, dass sie oder er sich freiwillig in der Kirche engagiert. Für mich bildet dies eine starke Motivation, weiterhin farbenfrohe Gottesdienste gemeinsam mit vielen Freiwilligen zu gestalten, obwohl sie für mich viel aufwendiger zu organisieren sind als einfache Predigtgottesdienste. Stichwort: interaktive Gottesdienste gestalten, Thomasmesse, Thomasgottesdienste anbieten mit verschiedenen Posten, Workshops während des Gottesdienstes. Detlef Pollack fand noch etwas sehr Ermutigendes heraus. Wenn sich jemand in der Kirche freiwillig engagiert, macht er in der Kirche auch gute Erfahrungen. Ein Motto, das beide Seiten der Medaille betont, lautet: Wir sind für euch da, wir brauchen euch. Wir, das heißt die Kirchgemeinde und die Pfarrpersonen, sind für euch, für die Freiwilligen da. Wir brauchen euch. Wie gelangen wir von der Delegation zur Multiplikation? Der Apostel Paulus gab dieses Prinzip an Timotheus weiter. Was du von mir in Gegenwart vieler Zeugen gehört hast, das vertraue treuen Menschen an, die tüchtig sein werden, auch andere zu lehren. Im 2. Timotheusbrief, Kapitel 2, Vers 2. In unserem Fall suchen wir wohl vor allem Leute für die Kirchenleitung, die selber wiederum neue Freiwillige dazugewinnen. Die Delegation delegieren wir auch dadurch, dass wir pensionierte Pfarrkolleginnen und Pfarrkollegen anfragen, ob sie in der Kirchgemeinde Kurse zur Seelsorge oder Bibelabende anbieten. Das stärkt eine Kirchgemeinde von innen. Multiplikation bedeutet auch, neue christliche Gruppen zu gründen. Michael Moynihan, Erforscher von Fresh Expression of Church, neue Ausdrucksformen von Kirche in England, schreibt dazu: Neue christliche Communities,
neue christliche Gruppen sollten hauptsächlich Menschen ansprechen, die normalerweise nicht in die Kirche gehen. Das ist das Ziel. Michael Moynav bietet meines Erachtens ein starkes Argument zur Gründung neuer christlicher Gruppen, wenn er betont, die Urgemeinde in Jerusalem existierte nur etwa 40 Jahre lang. Dann erklärt er, unser Hauptziel sollte nicht sein, eine langlebige Community zu gründen, was heutzutage wenig realistisch ist, sondern eine Community, aus der weitere Communities hervorgehen. Er gibt uns den humorvollen Hinweis, probieren Sie also einfach etwas aus. Multiplikation ist die Frucht jahrzehntelanger Arbeit, um mündige Nachfolgerinnen und Nachfolger von Jesus Christus hervorzubringen. Sie ist nicht nur harte Arbeit, sondern auch immer ein unverdientes Geschenk Gottes. Das ist mein zweites Paradox. Noch ein Führungsgrundsatz zum Komplexitätsmanagement. Wie können wir handlungsfähig bleiben, wenn unsere Kirchgemeinden immer komplexer werden? Wenn das ganze System komplexer wird, sollten die einzelnen Untersysteme einfacher werden, das heißt effektiv funktionieren. Neben der Kirchenleitung habe ich noch eine Gottesdienstkommission, die die Gestaltung farbenfroher Gottesdienste ermöglicht und zum Beispiel das Theater im Gottesdienst koordiniert, sowie eine Finanzgruppe, die Fundraising betreibt. Bald wird noch eine Jugendkommission dazustoßen, die Ideen liefert in der Jugendarbeit und sie auch gleich umsetzt. Einige Kirchgemeinden haben wohl noch eine Fusionskommission, eine Baukommission sowie weitere Kommissionen. Diese kleinen Gremien regeln die Details selber und entlasten dadurch die Kirchenleitung. René Christen schreibt dazu, die Leitenden dieser kleinen Einheiten müssen und dürfen genügend Autonomie, Eigenverantwortung haben, um sich selbst zu regeln, das heißt, sich selbst wirksam zu organisieren. Dies ist kybernetisch, das heißt Kirchgemeinde aufbauend, optimal. Denn damit wird viel Komplexität schon an der Basis absorbiert. Dazu braucht man jedoch klare Ziel- und Rahmenvorgaben von der übergeordneten Leitungsebene, das heißt von der Kirchenleitung. Und die Bereitschaft der kleineren Einheiten, trotz großer Autonomie, diese Ziel- und Rahmenvorgaben zu verfolgen und eine Sicht für das Ganze zu bewahren. Wenn dir dieses Video gefallen hat, leite es bitte weiter und abonniere meinen Kanal. Vielen Dank. Ich wünsche dir Gottes Segen beim Kirchgemeindeaufbau.